Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von ESC im Doppel. Wir haben jetzt alle Lieder bewertet, alle Lieder des Eurovision Song Contest 2024. Ihr könnt super gerne hier beim Kanal euch alle Bewertungen nochmal neu anschauen. Wenn man unsere beiden Punkte zusammenzählt, ist das unsere Top 10. Auf dem 10. Platz haben wir Italien. Unser 9. Platz ist Frankreich. Auf dem 8. Platz ist Schweden. Auf dem 7. Platz steht die Niederlande. Unser 6. Platz ist Österreich. 5. Platz Dänemark. Auf dem 4. Platz ist Armenien. Unser 3. Platz ist United Kingdom. Unsere 10 Punkte, also auf dem 2. Platz, ist bei uns Norwegen. Wer hat unsere 12 Punkte bekommen? Finnland. Finnland. No rule. So, das ist unsere durchschnittliche Top 10 aus unseren Punkten zusammengemixt. Bist du denn so mit dem Ergebnis zufrieden? Wenn ich ehrlich sage, bin ich nicht damit zufrieden. Dänemark, warum haben wir dann zusammen auf dem 5. Platz platziert? Frankreich bei uns auf dem 9. Platz. Das geht doch gar nicht. Also warum ist das jetzt der 9. Platz? Was? Ja, das ist meine Schuld, weil du hast Frankreich, meine ich, 10 Punkte gegeben und ich habe Frankreich eine deutlich niedrigere Punktewertung gegeben. Oh, du hast dann unsere Punkte, also meine Punkte geschädigt. Ja, generell haben wir wenig Balladen auch in unserer Top 10. Die Balladen sind ja deine Favoriten, zum Beispiel Lettland. Wir sind Partymäuse, ne? Wir haben No Rules auf der 1 und ich finde es ganz schade, dass so viele Leute ihr Herz dieser herrlichen Komödie nicht öffnen. Und deshalb finde ich das super schade, dass viele Leute dieses Meisterwerk nicht anerkennen. Finnland gehört für mich auf jeden Fall mindestens in die Top 5. Bisher haben die ganze Eurovision-Kandidatinnen performt in Barcelona. Wir haben bei unserer Bewertung manche Lied auch live gesehen und dann manche Lied nur so Recorded-Version so gehört. Meine Meinung hat sich ein bisschen geändert. Die Schweiz ist bei uns gar nicht So. in der Top 10. Schweiz, The Code war genial in Live-Performance. Nemo hat ein Potenzial, um Eurovision Song Contest zu gewinnen. Das größte Verbrechen des Jahres, dass wir zu dem Zeitpunkt in unserer Punktewertung der Schweiz nicht genug Punkte gegeben haben. Ich bin der Meinung, dass die Niederlande und die Schweiz den Sieg dieses Jahr unter sich ausmachen. Und einer von beiden gewinnt dann im Publikum. Das wird höchstwahrscheinlich die Niederlande sein. Und Schweiz hat dann eben auch die Jury auf der Seite. Und vor allem, ich würde auch Italien aus meiner Top 10 streichen. Das tut mir so leid. Ich entdecke nichts Neues an dem Song. Ganz im Gegenteil zu der Schweiz. Es ist mir aber auf Dauer zu langweilig. La Neue ist mittlerweile für mich eine Radiomusik. Ich möchte gerne über Österreich reden. Nach dem Live-Performance, das ich gesehen habe, also Publikum mögen sie. Die Performance war nicht so effektiv genug, aber für mich dieses Lied ist eher so eine Vorgruppe von Gewinner von der Eurovision Song Contest 2024. Da habe ich gar keine Zweifel. Österreich, nicht nur bei mir in den Top 10, es wird auch in den Top 10 landen beim Finale. Hört meine Worte. Was ist denn in diesem Jahr dein Biggest Grower? Für alle, die nicht so tief in dem ESC-Thema drin sind, ich erkläre es euch ganz kurz. Der Biggest Grower ist etwas, was wir in dieser Fanbasis das Lied nennen, das man am Anfang vielleicht gar nicht so gern mochte und es ist von
ersten Hören bis heute am meisten Unterschied zu sehen? Ist euch am meisten ans Herz gewachsen? Was ist dein biggest grower? Schweiz. Hallo von Lettland beim Live-Performance. Er hat das geliebt. Ich bin auch so überrascht, warum Lettland nicht in unsere Top 10 landet. Ja, mein biggest grower ist in dem Sinne Österreich. Das würde ich dann wirklich sagen, ist so ein biggest grower und auch Estland, weil ich es am Anfang nur gut fand und dachte, ah ja, das ist ja das, was Moldawien sonst immer so macht. Und jetzt kommen wir zu einer anderen Sache, die es in der ESC-Welt gibt und geliebt wird. Es gibt etwas, das nennen wir die Guilty Pleasures. Das ist, wenn ein Lied eigentlich total Banane ist, aber man liebt es trotzdem. Bei welchem Lied geht es dir so? Wo hast du das Gefühl, du weißt, dass es eigentlich Quatsch ist, aber du liebst es einfach? Was ist dein Guilty Pleasure? Ich glaube, Finnland. Am Anfang so, ist das wirklich ein Lied? Und wie ist für mich auch mein Guilty Pleasure dieses Jahr ist UK, Olly Alexander mit Busy. Wenn dieses Lied kommt, ich drehe es auf und ich drehe mich und ich fühle es und dann bin ich in meinem eigenen Universum. Ja, und da sind wir uns ja mit uns selbst ganz schön einig. Finnland bleibt unsere gemeinsame Nummer 1 in diesem Jahr. Schreibt doch gerne mal ein paar Kommentare darüber, was in eurer Top 10 eigentlich gerade so los ist. Und dann sehen wir uns in der nächsten Folge von ESC im Doppel. Wir haben nämlich noch unsere Voraussagen vor uns, was wird ins Finale kommen und was nicht. Das sehen wir dann beim nächsten Mal. Wir freuen uns auf euch und bis dahin, macht's gut. Mach's gut. Woke up to the yellow brick road.